Eben, ja. Also, gut, ja, Michi Grinder. Also, er hat offiziell eure Rolle schon angeschaut, eure Party-Membership, weil der Hitler weiß, wer Hitler ist und jeder weiß, wer der dran ist. Das jetzt muss. Es ist folgend. Also, so wie es in der Regel sind, hebt der Hitler in dem Fall den Daumen so hoch, mit den Augen zu. Und das könnt ihr auch machen. Ich fällt nicht mehr auf, aber ihr könnt auch so machen, ist gut. Jedenfalls, Faschisten machen. Aber, das müssen wir einen Screenshot machen. Faschisten machen dann ihre Augen auf und schauen sich gegenseitig an und sie merken dann auch, Aber weißt du, du kannst mitspielen, ich tue dann abdecken für dich, dass du kannst nicht voten. Machst du? Ich hole das Papier. Was? Er will, dass er nicht sieht, wer das war. Weißt du, während dem Dings, während der Phase, wer ist? Da macht es mehr Fun für Stream dich. abdecken. Selber weg. Kann So kann der Stream Ja. sozusagen mitmachen. Weißt? Sonst tut er da spoilern. Du? Ja, dann macht er so, hä, was hat jetzt da König gemacht? Weihnachtsparty Der Uni ist doch damit. Hitler. Bitte da Gut, nicht canceln. Gut, also. Ja, jetzt sind's. Weihnachtskarte. Ja. Also gut. Gut. Alle, Alle bitte, Augen zu. alle Augen zu machen, bitte. Gut. Hitler, bitte heb jetzt den Arm auf oder mach bitte einfach eine Daumen auf Bewegung. Machen Sie Aber eine typische Handbewegung. Bitte die Augen zu lassen. Faschisten, ihr dürft jetzt eure Augen aufmachen und euch gegenseitig anschauen. Und ihr merkt jetzt auch, wer Hitler ist. Der Rabenliberal und wer auch ein anderer Mitfaschist ist. So, und euch gegenseitig Ich anschauen. glaube, ich hätte gerade. Gut, bitte. Bitte, macht bitte wieder eure Augen zu. Hitler nimmt ihm bitte den Arm wieder ab. Gut, und jetzt können alle wieder die Augen aufmachen. Machen Sie eine typische Handbewegung. Okay. Wo fangen wir an mit der Presidential Vote? Also, Den jüngsten. Dicksten. Dickste. Dickste Städte. Jüngste, okay. Wer? Benji ist auch 17. Also, ich bin 17. Ist auch 17, scheiße. Hi. Hi. Okay, ja. Wenn wir Dünner vom Tag. 50-50. Also Benji. Gut, Benji. Benji, wenn du Presse wärst, wer würdest du zu dem Kanzler machen? Nicht die. Nicht der Graber. Du hast die Nase drin gestanden. In. Oh nein, Also, Der Blech. Der Blechi wäre der Kanzler. Gut. Bitte eure Abstimmungsformular führen. Und sie vor euch anlegen, alle auf 3 umdrüllen. Nati, nimm deine Hand auf die Ich kann mir nicht irgendwie 3, 2, 1. Gut, dann haben wir den Faschist. Ja, war schon confirmed. Also, dann ziehst du bitte drei Policy-Karten. Dann kann ich schauen, dann können sie eventuell durchsehen. Nein, ich suche nicht, aber man, ich kann. Nein, es ist nicht durch. Ja, egal. Einfach Extra dickes Papier genommen. Eine Discard ist und die andere zwei ist. Und halt sie wirklich schön näher an, dass nicht irgendwie. Ja, genau. Das habe ich gemeint. Hey, lieber Hast du auch Wie der Weltmeister. Ja, von Wahl. Hast du auch gehabt? Okay, was Benji, hast du auch abgeschmissen? Ja, also ich habe zwei Liberale und einen faschistische gezogen und ich habe keine Liberale weggeschmissen. Okay, ja. Safe Hitler. Safe Hitler. Nur Hitler bei Liberale weggegangen, da wissen wir. Nein, ich habe ihn müssen fragen, ich will wissen, ob er Das sagt man jetzt wieder. Also, gut, du bist der ehemalige Ja, die Nüsse sind so Präsident, dick. du bist der ehemalige So schlimm. Chancellor. So, ich kann zum Gegenwort sagen, dass du Er hat sogar abgeschrieben. Aber er schreibt nicht mal das. Ist das nicht der Uhrzeigersinn? Hä? Und nicht gegen die Gegenwort sagen, es ist doch egal, wir haben es auch immer so Ja. mit dem so gemacht. Ist doch jetzt scheißegal. Uhrzeigersinn. Nur Hitler interessiert sich nicht. Ja. Immer gegen rechts. Gell, du hast nach rechts wollen, schon klar, man merkt's. Also, wenn ich Chancellor wäre. Warte. Nein, du bist ein Fehler. Abstimmung bitte. Safe Faschisten. Safe Faschisten. Zwei. Das ist so schlecht. Nein. Mehrheit. Das ist ja Also, gut. er muss ich drei Faschisten, gut? Ist doch- Safe. Ja, der eine hat gerade gewählt, du Gut, mit Mongo. denen. Der kleine Seemann da wieder am Spicken. Was? Ich sehe gar nichts. Ja. Das sage ich auch immer. Er ist immer noch Bootsmann. Habe ich mir überlegt. Das Geile ist so, Ja. das ist Ich bin so immer noch geil. Das ist so geil. Also, er hat mir keine Wahl gegeben. Aha. Safe. Ja. Wir dürfen im Fall eigentlich erst reden, der Graber zum Beispiel darf auch nicht reden. Ich weiss, du solltest einfach nicht reden, während der Erst wenn Policy gleich wenn ist. es durchgegangen ist, das stimmt. Also, hast du zwei blaue gehabt? Ich habe. Ja. Ja, ich habe keine Wahl, weil ich habe Faschisten geworfen und zwei blaue. Also ich könnte immer noch ein Faschist. Er könnte immer noch sein, aber ich frage mich jetzt einfach schon nicht. Ja, aber jetzt, wenn er schon zwei Liberale weggeworfen hat, jetzt Ja, nicht zwei. Ja, eine ist weg und eine ist gesetzt worden. Ich habe Faschistische weggeworfen und ihm zwei Liberale gegeben. Ja eben, dann ist eben auch ein Liberal, dann sind schon vier Liberale weg und es sind sechs Liberale. Das heisst, es sind nur noch Sechs zwei sind drin. Liberale. Es sind sechs Liberale und 11. In dem Fall, dann ist die Chance jetzt vielleicht höher als Ich habe es ausgeschnitten, ich weiss es. Also, Hi Flavi! du hörst, kannst du machen. Durch. Das kommt eigentlich der Flavie nicht. Safe. Ah, das steht Das ist safe. Der hat seinen Rollstuhl nicht direkt aufgebracht. Nein, ja. Also 3, 2, 1. Okay, das ist die Mehrheit. Nein. Zählt. Weiter. Domi, wer wirst du zu dem Präsi machen? Den Kanzler. Zum Kanzler, sorry. Wie immer. Ömi. Haben wir noch nicht ausprobiert. Abstimmung. 3, 2, 1. Ah, da haben wir ihn. Da haben wir nicht gewonnen. Das habe ich auch mal Nein vote, ich vote immer Ja. Der Blech hat bis jetzt, glaube ich, am meisten Nein gewonnen. Ja, safe Faschist, Alter. Er kommt wieder weiter. Fascho, okay. Hast du Wahl gehabt? Keine Wahl gehabt. Du hast keine Wahl gehabt. Ich auch nicht. Du hast drei Faschos gezogen. Er schreit sich mega viel weg. Ist nur keine Power in dem Fall. Okay, Möglichkeit ist, könnte vorhanden sein, aber es ist wir einfach, müssen noch- die höhere Möglichkeit ist einfach, dass sie wirklich Ihr könnt mitröteln, wer Dings, wer Fascho ist oder nicht. Oder wer Hitler ist. Der Flavi weiss eh alles schon. Ja, Ich habe meinen Namen gelesen, was hat er gesagt? Alter, ich kann doch das nicht lesen. Der Blackie trinkt Bier! Bis Batman. Der Kanzler, geben wir mal. Warte schnell, Last President bist in dem Fall du gewesen. Und wer ist der letzte Kanzler? Du bist der Chancellor gewesen. Chesler! Mich hat er noch nicht geprüft. Mich hast du noch nicht geprüft, ich bin der Ich habe Einzige. blau gesetzt. Du bist irgendwie so voll fixiert zum Prüfen, als ob du ganz genau weißt, dass jetzt. Sicher zu beweisen, Ja, liberal wenn ist. du aufpasst, Ja, jetzt nächste Face, es könnte sein, dass jetzt Nati könnte jetzt Power haben, um jemanden seine Membership-Karten anzuschauen. Frage ich, wie wir den mal geben. Wenn jetzt ein Faschist Ob man den für einen Faschist glaubt. Hast denn du die Wahl gegeben? Nein, ich habe zwei Okay. Liberale gegeben, gefasst. Den haben wir erst einmal überprüft. Ja, am Anfang leitet ein Faschist fast immer ein Liberaler. Ja. Du willst gar nicht Ja, Aufmerksamkeit erregen. Darum müssen wir jetzt schauen, ob er wirklich einer ist, wenn er jetzt Und du noch... gibst mir sowieso den Ja, die Chance ist jetzt immer noch hoch, dass drei faschistische kannst sein, aber. Ja, ja, Abstimmung zuerst, ja. Abstimmungsformular wieder nehmen. Nati. Nati und Jason da. Ja. 3, 2, 1. Safe. Alter. Nati, zieh die drei Policies bitte. Füll das Schälchen mal mit Habere, Benji. Mit Habere. Schaut mir's eigentlich gut, was wir reden? Flavi und so. Flavi, Chris, schreib mal hier. Ob man einfach uns versteht, was wir reden, oder ob es einfach ist. Rubbly, rubbly. Ja, ich verstehe dich zuerst auch nicht. Also jetzt dürfen wir erst reden, wenn es bereit ist. Ja. Wegen Bullets doch am besten. Gut. Also, Ja, vier ist eins. Also, Vier ist schon Also, ja, aber ich habe nochmal eine Liberale weggeworfen. Also, Du hast ein Libo weggeworfen und hast Ich habe zwei gegeben. Liberale gehabt. Okay, dann ist jetzt. Also ich traue Also, dem Blech langsam. Wenn wir jetzt theoretisch voll Vertrauen können haben, dann Dann müssen jetzt eigentlich nur noch Faschos nur noch drin sein. Faschos drin sein, ja. Dann müsste zu 100% jetzt nur noch Faschos drin sein. Wenn wir es effektiv können glauben. Ja, dann können wir Das schon heisst- easy. Er ist nicht da. Dann können wir easy einfach Presse weitergeben, ist scheißegal, was Nein, Ja, aber nein, ich Nein. meine, ja, ich bin auch. Wenn er nicht mich Präsident bin, Denke ich auch. schon zwei Eben, und gelegt. er, also wenn ich denke, wenn jetzt er Libo durchgelassen hat, weil jetzt ist schon langsam, wird es langsam Und dann kritisch nehme für ich den Faschos. Domi. Darf er Er Präsident ist safe. werden? Ja. Ja, ich denke, der darf er Ja, aber Nur der Chancellor Ja, darfst aber du nicht weitergeben. Lars. Aha, weil du. Nein, du Ja, der der Chancellor kann, der ehemalige Chancellor kann Präsi werden, aber der ehemalige Präsi kann nicht Chancellor Gut, dann werden. tun wir den Emi hängen. Okay, ja, bin ich auch dafür, nachher geben wir Ding und er Also checkt ich dann. traue dem Blech. Ja, schau immer zum Verdacht, trauen wir ihm. Warte mal, hey. Wer Wieso? wirst du zum Chancellor Also die zwei könnten auch zusammen spielen. Eben ja, das ist eben das, ja. Nein, ist noch nicht scheißegal. Wer wirst du zu dem Chancellor machen, wenn du jetzt Präsi wirst? Aber ich weiß noch nicht, wenn sie. Ja, aber wieso Eben, ich traue Nati nicht, wenn der Nati. Nati... Nur Hure fast schon muss sein. Ja. Eben, wenn der Nati... Kannst du auch nicht, ja. Wenn der Nati und der Ding beide falsch sind, dann ist es jetzt verdammt kritisch, was wir machen. Ja, aber ich habe auch bei ihm schon blaue gelegt. Aber das Ja, ist aber gleich. Er hat jetzt Jetzt zweimal nein, einfach blau mal ich tue. Wieso? Gibt noch keinen Grund für die jetzt zum Durchgehen. Ich werde dort langsam meine Ich Lust hab gedacht, es Es ist schon drei Libros drin. Wir müssen schauen, wenn wir jetzt die Fascho-Power geben, weil das könnte ziemlich essentiell sein. Ja, aber der Black ist mehr trusted als ich. Ich habe fast schon gleich. Ja, eben weil er mehr Trust ist, soll er Presi werden, dass Eben. er jemand kann seine Nein, Membership-Karte brauchen. Gut, dann machen wir den Dings, machen wir den Ich gleichen. bin auch dafür. Also komm, Abstimmung. okay, ist 3, einigermaßen 2, 1. Safe. Gut, safe. Einmal Pause. Ja. Sorry. Schon gut. Also, Du wirst zum Chancellor machen. Du hast mir die Wahl gegeben. Du hast mir auch die Sie Wahl steht auf dem Tisch, das ist ein bisschen scheiße, Ja, aber gell? hat noch die Wahl nicht gegeben. Ja, er hat gepasst. gegeben. Ihr beide habt die rote gelegt. Ja, aber. Ja, Ich will die Wahl geben. Kannst du Er hat mir mir auch keine Wahl gegeben. Also, wo kommt das er drei Dings? Ich habe zwei Libros gesetzt. Aber nicht auf wer Chancellor ist, weil... Doch, also, ja. Der Tanzloch! Ja, okay, wenn wir jetzt vertrauen, können das wirklich nur die Libros weggeben. Es könnte sein, dass noch ein Libro drin hat, aber trotzdem. Ich tue den Aber das ist doch auch egal, wenn jetzt noch eine drin ist, dann bin ich doch eh geleitet. Darum ist er. Ja, woher weißt du, dass sie eh geleitet wird? Er könnte ja lügen und er könnte lügen. Ja. Das macht keinen Unterschied. Sie Aber können dann darf man den genauso Chancellor, dann darf man den Chancellor ja nicht umgeben. Wieso? Der Chancellor ändert ja nichts. Der Chancellor macht jetzt genau nichts. Er tut einfach seine Karte Nein, Ja, wenn er nach dem anderen die Wahl hat, wenn er jetzt die letzte Libo zieht. Ja. Und er und Chancellor. Ja, und danach ist aber- und danach ist Chancellor. Ja, kannst du mir geben. Und danach ist Chancellor. Nachher Ich ist will es am Graber geben. Ja, gut. Er muss entscheiden. Du musst, wenn, Nein, ich nehme den. du musst einen Dummy Chancellor geben. Okay. Warte, ich bekomme jetzt sowieso drei rote, glaube ich. Kannst du mir drei? Ja, warte, wir müssen abstimmen. Ich abstimmen. Das ist schon nicht abstimmen da. 3, 2, 1. Safe. Da wird eh fast. Das ist okay. Nein, der unterstützt es nicht. Das wackelt einfach hure. Da kann man wackeln, gell? Es wackelt. 2, Du könntest ein Buch da unten oder so unter dem Ding. Nein, das bringt nichts. Nein, der Tisch wackelt eigentlich nicht. Ich müsste eigentlich so unterstützen, dass Du es. nimmst den Tisch ein bisschen weg. Ah nein, das geht nicht. Und wenn es nicht ganz am Rand ist, wenn du da tust, Ja. wenn du nicht ganz am Rand stehst. Ja, nein, das Problem ist, du musst Distanz oder ich muss. Aber mega schön, ist doch egal, wenn der Tisch ein bisschen gewackelt, oder? Ja, können wir nachher machen, aber ich suche noch etwas. Ja, mach Besser mal ist schon, wenn ich es nachher freistelle. Also, Domi, du hast, Ja, Flevi, machen wir nachher. Domi, du hast hier zwei Karten bekommen vom Blechi. Könntest du ja die Kamera dort aufhängen. Sonst Was wir erwartet sind, oder? Also, keine okay. Wahl. Wenn jemand Verschossen wird. Gut. Hast du keine Wahl gehabt? Der Black hat das Power zum Irgendjemanden. Also, wer willst du investigaten? Dann wissen wir noch nicht so, wer interessiert. Also Party-Membership-Karte geben, nicht Rollenkarte. Verdeckt. Er ist überall. Libo? Wie viele Da Liberale? ist da Es sind vier Liberale. vier Liberale. Das heisst. Also wären die drei Hitler. Jawohl, das ist Also traut dir kein Meter. Es kann Ja, ich so. gebe auch. Ich weiß es nicht. Also, Ja, ich habe mich auch durchgepasst. Aber jetzt kann man, was man jetzt kann machen, im Vertrauen oder ja, der hat gesagt, ich bin liberal. Was man jetzt kann machen, ist quasi, dass man Also, was wir jetzt ja, noch machen, warte ist mal, noch nur weil ein er dir bestimmt. Das ist eben Ja, genau der. ja. Nein. Die zwei müssen gezogen werden. Das lustig, dass sie beide Faschisten Nein, sind. du, jetzt zwei müssen gezogen werden und sonst passiert aber das Gleiche wie letztes Mal. Aber wenn ich Faschist bin, sollte ich 200 blaue legen. Ja, da kann jeder Weil Faschist machen, zum Vertrauen aufbauen. Das ist der Fehler, den er ja auch gemacht hat in ihrem Game, wo er uns vertraut hat, nachher hat Nadine Ja, und der weil Chloe ich gesagt, gemeint habe, ich bin dass- Libo, du bist auch Libo, schreck, sie müssen ins Libo drüber gehen, Alter. Er hat Das auch steht, dass ich gesagt. Hitler gewesen bin. Ja, er hat jetzt so abgelöst. Ja, ich hätte den Nature's Prophet gefunden. Ah! Hab ich gesehen, dort hinten. Aha, ja, das war. Ja, okay. Aber jetzt kommen wir noch. Ja, aber. Ja, schon nicht. Aber ich weiss nicht, wir können schon, wir können auch nochmal Aber testen, ihn ja. können wir ja nicht trusten, weil er hat eine blaue Wette. Ja, scheißegal, wir können eh noch genug Wieso? trusten. Genau, blaue weg. Ich kann Ja, wissen, doch, ob ich warte. dir kann da. Ja, das kannst du jetzt so sagen. Ja, Aber aber wieso will Als er ein bisschen Erste. forcen? Er macht so zum Testen. Nein! Als Also nicht, dass Erste. der Grab der Präsident ist. Ja, und jetzt soll der Entweder Chancellor der gehen. Nati nochmal testen. Ja, kann ich. Oder Ist gut. der Domi. Einer Ja. von uns. Also ich wäre eben der Ja, Graber. ich werde easy, ich werde dabei. Ich werde dabei. Also, dann machen wir jetzt ein paar Momente hängen. Wer ist Last Cancel? Dann machen Chancellor ist Ah. dabei gewesen. Also hängen wir es jetzt oder hängen wir es nicht? Wir Wir hängen hängen. jetzt einmal. Wer willst du zum Chancellor machen? Wer wirst du zum Chancellor machen, wenn du Präsident wirst? Also, Also, ich würde eigentlich den Graber zum Chancellor machen. Ich will mal wissen, wer der was der Graber eigentlich ist. Gut, einfach. Du, ja, ich Aber weiß nicht. was ist das nächste? Das nächste ist wieder Mischen, jetzt müssen Das wir nächste, mischen. nächste Power wird die nächste drei Der nächste Karten glaub ich, anschauen, oder? Nein, das ist, Forsen. Ah, der Presi Forsen, okay. Nein, nicht der Presi Forsen. Also kandidieren, direkt kandidieren. Aber und es muss eh gewischt werden jetzt. Ja, jetzt hast du mir noch zwei Nein, Tage nein, dann nein, nachher nein. gemischt werden. Das steht in der Regel. Die habe ich gestern extra gelesen. Du musst, wenn Du musst nicht den Start kannst machen, dann auch nicht. Das ist direkt, das ist auch dumm, weil die nächsten zwei könnten ja irgendwie eben zwei Faschos sein oder so. Ja, Ja. Schon, okay. Ja, Weil gut. dann hast du vollständige Informationen an die letzten 2 Jahre. Ah, ja, okay. Ja. In dem Fall. In dem Fall. Also, Ja, macht Sinn. In dem Fall dann, Mischle. ja, kannst du jetzt nicht, muss jetzt schon Aber mischen. ohne anschauen. Ja, du hast einfach wie Kindergarten mischen. Ja, kannst du auch normal mischen, ist doch scheißegal, die Sachen sind überall. Ja, faschistische Gesetze! Oh. Ich auch, da liegen zwei. Ha! Fahrstuhl drin. Es hat einen Fahrstuhl drin. Also es hat jetzt Ich sehe schon, gesehen, wie er mischen tut, wie ein Fascho hat. Der hat jetzt alle Faschokarten auf der Tür. Willst du zum Fascho entpuppen? Wieso muss ich die Leder hauen? Spielt doch keine Rolle. Die Andi Die andere, ja, keine Angst. Gut. Wir müssen da noch Nein stimmen zuerst. So, nein, wir können ja stimmen, wir können nicht Ja, mehr kannst du auch, können auch mir Wenn wir sagen. den... Wenn er so zufrieden Wir ist. können auch Ja, wir können aber auch den Graber... Ich will den Graber Präsident lassen. Wieso willst du Wieso vertraust du dem Graber mehr? Ja, ich frage mich jetzt gerade selber, wieso du mir jetzt mehr vertraut hast, wegen was? Weil ich dir geforst habe zum Liberalen. Graber ist safe. Ja, weil, okay, aber müssen wir nicht Kanzler, okay? Ich will eh nicht gewinnen, selbst wenn ich Hitler wäre. Jetzt können wir noch safe Ja, okay, Kanzler machen. okay, ich mache noch. Also eben, ja, wir können selber entscheiden, mir ist Aber jetzt egal. können wir safe Kanzler machen, dann wissen wir, ob der Graber gut ist oder nicht. Ja, können wir. Mir ist Ja, egal. Ja, wir müssen- einfach wenn Wir es wissen wer nicht. Ja. Ja, dann hätten wir lieber mich. Ja, ist nicht. Ja, wir können es so machen. Für die Nadine. Yeah. Hauptsache der Emi ist weg. Das ist eh nicht relevant. Gut. Also, abstimmen bitte. Dominik, das Abstimmungsformular für. Für Ja, sie Benji, ich bin Chancellor. 3, 2, 1. Hä? Okay. Wieso mehr? Jetzt haben wir hängen ein paar Leute. Ja, wir haben Ja, das wenn bessere Absicht haben. Ja. Ja, das ist ja drücken. Ja, das ist. Emi, hast du schon alle Ergebnisse hier genommen? Also ich schon immer gewusst, dass du gerne Reis hast. Ja. Dann hat er noch das Mund geöffnet. Hallo? Das ist doch nur eifersüchtig. Er hat noch zwei Faschisten. Ich habe einen faschistischen müssen abwerfen. Ich habe drei Faschisten in der Hand gehabt. Ist möglich. Gut. Also, Also, ich, also ihr zwei Faschisten vor ihm. Ja, es kann schon sein, weil drei Liberale sind schon weg. Die Chance ist hoch, aber ich weiß nicht, er könnte das auch lieber Aber dann muss das nächste Mal Minimum etwa ein Dings drin Theoretisch sein. müsste Minimum ein Liberale. Er kann jetzt Also- der nächste Präsident Du bestimmen. darfst jetzt den nächsten Kandidat direkt Ich würde einfach sagen, wir machen jetzt nochmal den Black. Der Black ist ja gut. Aber dann wird noch mal abgestimmt. Ja, oder Ja, machen wir. der darf schon, aber Ich so. nehme Ja, machen wir als Kanzler. Ah, So, wenn? In? Das nee, Jetzt müssen wir Wieso? aufpassen, jetzt müssen wir aufpassen, wenn jetzt wirklich Der Flavi hat einen guten Sens und er sagt, der Graber ist safe fast. Ich Safe. Wieso sollte ich Oh, wieso Flavi, sollte du wirst noch jemand schauen. anders mehr als Ja, ich, mach mehr. aber wenn ich Wieso weiß, willst du dass er spezifisch- Aber wenn ich weiß, dass er lieber Aber ist, wenn du ich kannst da ja sagen, wieso sollte ich Ja, aber er hat zwei blaue Kleider. Und das ist am Anfangsphase, Nein, das kann das jeder machen. umgekehrt. Er wird der Präsident. Und er macht Dinge, ja, so bin ich da auch. Ich bin auch so dafür. Der Graber ist der Präsident. Nein, er gibt ihm Preis und ihm Ich will Chance. Wenn keiner er zusammen beiden nicht geben. Ich traue dem nicht. Ja, jetzt gib mir Nein, nicht am Natti. Nein, Der Natti ist wieder nur am Dann geben wir Schnurren. mal. Der Nati, glaube ich. Dann geben Eben, wir- ja, nein, machen wir doch das. Ich Presi, er kennt Nein, wieso Nein, mit nein, ihr nein, zwei? nein. Ihr seid so fixiert, dass einer von euch beiden Weil ich weiß, dass er liberal ist. Und Ja, ich das kann vertraue ihm, jeder weil er hat sagen. Wahrheit gesagt. Hätte jetzt er jemanden können überprüfen? Nein, ich kann Nein, nicht. Weißt du, Nein, er kann jetzt Presi Er darf forcen. nicht sprechen kann. Also, Ja, nein. du erzählst mir nur Scheissdreck. Was spricht Wieso? eigentlich Du hast gesagt, er sei Du bist Libo. safe fast. Ja, ich habe gesagt, wieso sollte denn jemand anders nehmen, wenn es um Hitler geht? Ja, aber als woher sollen wir wissen, dass er nicht im Fascho-Kollege ist? ich? Ja, das kann ich nicht wissen. Ja, eben! Aber das ist echt das Problem. Was würdest du sagen, wenn ich sage, ich nehme den Nati? Ja, ich glaube immer noch besser, weil du bist so fixiert, zum ihm den Kanzler zu geben. Aber und Weil ich gesehen habe, dass er liberal wir ist. drehen jetzt einfach um. Ja, das kann jeder sagen, ich bin auch Es so. passiert jetzt Ja, einfach dass nicht. sie liberal sind. Aber wir Nein. drehen Wenn ihm der Presi ist, er ist kein Fascho, er ist liberal, weil er hat zwei blaue Kleider. Wenn ihm der Presi ist, Zwei blaue Leute am Anfang, sicher jeder Fascho noch, das sage ich dir jetzt schon. Was sollte mal. ich als Kanzler nehmen, wenn ich Präsident bin? Ich kann nicht Kanzler werden, Wenn aber ich jemand anderem Kanzler ich bin einfach nicht, dass einer von euch beiden einen Machen wir doch Kanzler einfach bekommt. 100% so, Domi keiner zum von euch Kanzler. kann. Ja, ich Und dann überlege. irgendwie. Wieso sagt ihr beide Domi? Nein, ist egal, Wieso? ich gebe du bist wieder nur am Nein, Schnurren. Ganz egal. Nein, ja nicht! Scheiße, hey, ganz ehrlich, das ist scheißegal. wenigste Er könnte jedem anderen den Kandidat. Kanzler geben, aber nicht einem von euch beiden. Keinem von euch beiden kommt der Kanzler, das sagt 100%. Ja, er kann bestimmen, wer der Presse überkommt. Ja, wer, genau, wer kommt der Ich bin Presse? schon der Domi, Mann. Also dann Ja, machen wir einfach. Der Nati als Präsident. Nein, mach mal irgendwie so ein dummes. Nein, Der dumme Nein, du machst einen Kanzler oder so. Der Präsident- Ich Präsident und ich gebe jemanden. Nein, nicht du! Das kann ich nicht! Warte, sonst mache ich Presse und gebe ihm Blackie. Nein. Wenn ich eine rote lege, darfst du jemanden killen. Ah nein, warte, ich kann. Nein, Ja, du kannst. ich bin Last President. Aber wieso sollst jetzt du ihm. Nein, wir haben gesagt, wir geben ihm keine Chance. Also dann gibst du mir Präsident. Ja, der aber Präsident nicht. darf jemanden umbringen. Aber dann gebe ich ihm. Aha, der Presse kann umlegen. Ja. Ja, Das aber heißt- weißt du zum Beispiel, wenn einer von beiden Hitler ist, Oh dann nein, können sie nein. auch so. Nein, ja, nein, weißt du, nein, doch, wenn der Chancellor jetzt fast schon geleitet hat, dann ist er einfach Hitler, dann haben sie gewonnen. Oder wenn du Hitler bist. Nein, Dann- warte. Also soll ich Presse machen Ja, und dann eben, aber der er muss ja Kanzler? jemandem den Kanzler geben. Gib einfach fix jemand anderem den Kanzler, Nein, wo wir wieso- wissen, ihnen zwei kannst du den Kanzler nicht geben. Wenn du ihnen fast schon geleitet hast, kannst du einen von ihnen Nein, die oder weiss ich auch irgendjemand nicht. anders schiessen. Wieso Ja, soll kannst ich- du Ja, nicht geben. zwei Ja, kannst du Ich nicht darf ich nicht. geben. Uns kannst du nicht geben, ihr wollt auch jeweils einen von ihnen beiden. Nein, nein, dann gebe ich es ihm nicht. Nein! Ja! Ich bin der Presse. Ja, irgendwann müssen wir spielen. Aber der Nati! Die beiden safe maximal! Abstimmung! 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 Was, Wenn du liberal bist, gib's nicht diesen Sacksachen. Ey, safe maximal! Nein, Nicht mehr noch! 3, 2, 1! So. Ja. Alter, safe maximal! Sie sind so Arschloch sich hin. Hey, was? Keiner, nicht noch jeder. Muss sagen, hey, Tommy, bitte erschieß einen von denen. Wir werden in der Wieso? Ja! Wenn er so Arschlochkinder sind! Ich weiß es so, Mann! Du hast schon Nein, nicht da! Du hast Aha, schon ich habe zu viel. Ich sag dir. Nein, lass mich nicht. nein, Er hat sie nicht gesehen. Ja, weil er sie gesehen hat. Er hat sie gesagt, er hat sie nicht gesehen. Er ist safe. Ja, hat er nicht Er ist gesehen. fast und du bist auch fast. Ja, da kannst du wohl sagen als Fach. Ja, kannst du auch easy sagen. Du bist behindert, das schon lacht! Aber vorher. Wieso sind wir nicht gegen das gewesen? Aber wieso? Er hat kein gutes Argument. Nein, mit selber wach gespielt. Ich hab mich aber der hat Ja, Wahrheit aber er hat so dumm reagiert, weil er gesagt hat, ach komm, gib mir mal noch besser, gib mir gegen die Weil ich wusste, dass er liberal Ja, aber ist! das kann jeder sagen, da ist etwas behindert. Wieso glaubst du immer, er hat noch nichts gemacht, die scheiß Runde? Ja, er wird darum denken, ich bin schon wegen dem nicht relevant. Mann! Du bist so grob, du Aber wo nachher dazu gekommen ist, dass ihm der Kanzler gibt, ich denke, oh ja, du Nein, ich hab gedacht, entweder, wenn er, ich weiss immer, habe ich kein, er, euch einfach nicht irgendwie können trauen, weil ich Wieso keine Ahnung. sagt er genau ihn als Ich weiss es Präsident eben als nicht. Kanzler nicht? Ja, ich Wieso? weiß, nein, weil wir gesagt haben, er Uns hat am, kann nicht weil er trauen. hat am Nati eben auch nicht traut Dann gibt mir und ja, euch Präsident. traut gehabt und Ja, uns auch wir nicht können trauen gehen, ist ja ja nur er übrig geblieben, darum. Ja, aber ich habe mehr Vertrauen als irgendeiner von diesen beiden zusammen. Wahl gehabt. Das ist wahr. Hey, es ist verhorst, Oder wenn einer Blaue so dumm wäre. Ja, jetzt eh noch drei rote Ich glaub, ich bin aber jetzt immer ruhig. Hey. Ich Glaub, Aber jetzt Ja. schon wieder gefreut. Schon wieder Nein, an. Das letzte Mal habe ich Der Throw ist Ja, aber jetzt, aber ich habe mir wirklich getraut, weil man denkt, ich bin liberal, ich er ist auch. Ja, eben, aber weißt du, das ist eben genau.